Ah, ein Bäckerschnäpsli. Blödsinn. Herr Delbach, ich habe da ganz sensationelle Neu... Herr Delbach, wenn Sie jetzt Was ein heisst bisschen denn da Zeit für mich hätten. Bäckerschnäpsli? Dir würde ich gescheiter weniger Meter Wasser saufen bei dem Haarwuchs. Ich will mich nicht gescheiter Montage schneiden. Mir läuft das auch rum. Komm, Finger von der E, Kari, E. Morgen. Ah, der Cousin Hermann. Auch schon da. Wo bist du schon gewesen? Ich hab dich nie gefunden. Da oben alles offen und das Bett nicht angerührt. Und in der Beiz bist du auch nicht. Und der Hopfenkranz hat immer noch zu. Ich bin schon die ganze Nacht da. Schon lang. Erzähl keinen Schmarrn. Noch vor ein paar Minuten bist du immer nicht im Laden gewesen. Bin die ganze Nacht da gestanden und rasiert. Bin auch nicht so voll Hunger wie du, rasieren nur am Tag. Die ganze Nacht rasiert, hä? Warte. Lauter Leute aus der Hölle. Sie alle vom Münsterportal bekommen. Esel. Nein, keine Esel. Totnige. Esel rasieren ich nur am Tag. Hey, hey, du erzähl kein Seich. Ich nicht im Sieg innen, hast nicht einmal die Hütte mehr gefunden. Hast auf der Matratze draussen gefuset. Ich hab dich ja gesehen, Kari. Tellenbach ist mein Name. Dellenbach, so, wie der meint, hä? Wir sind doch alte Kameraden. Er will's nur nicht zugeben. Ah, weg. Wir sind, er will's nur nicht zugeben, weil wir immer noch den Meister zeigen im Witze reissen. Du, Kari, kannst du mich heute rasieren? Aber das überall als das letzte Mal. Hey, du bist. Sauber. Ja, ich seh schon. Hast gegen noch keine andere Waffe gefunden, gell? Hm, da ist es 50. Fang zum Huber rüber. Die Gegend ist mir zu gross, der rentiert nicht. Hey, Kari, was ist schon, hä? Ja. Bist immer noch nicht aus dem Sieg aus. Hey, Gott verdammt, ich kannst nicht aufpassen. Hey, ich müsste am Stillhalten nicht die ganze Zeit laufen. So, still halt. Jetzt hast du mich da geschnitten und vorgestern hast du mich da hingebracht. Ja, da seht ihr. So rasiert halt. Der Huber vis-à-vis. Und so der an der Aarbergergasse. Und so rasiert eben der Dellenbach. So, Hermann, mach den Witz bald fertig. Nein, ich nehme nicht zu. Sonst verblüht er uns noch. Mitsamt seinen Witzen. Ach, Hand voll Blut und Meint ihr eigentlich, wenn ich Operation will, dann komme ich zu euch? Blüht ja nicht einmal mehr. Blühtet ja nicht einmal mehr. Das halbe Ohr hätten wir abgeschnitten. Gute, mehr nicht für ein 50 kann ich den ganzen Gring abhauen. Der Nächste bitte. Ja, der bin ich. Der Nächste ist der Giona. Ich kann schon warten. Das ist keine Kunst, warten kann jeder. Und er da. Was fällt denn ein? Mein Name ist Stärkere, Nationalrat. Dann ist ja gut. Nationalrat machen ja gern nichts anderes als warten im Bundeshaus. Oberst Stärkere. Und das ist ja noch besser. Wenn ja, bist du nicht können warten. Dann tun sie mobilisieren und ich muss Leute schiessen. Na bis, jetzt kommt der Giona dran. Meine Herren, muss ich nicht das? Ich bin eigentlich nicht zum Rasieren lassen. Nein, du kannst es scheren. Und nicht zum Haarschneiden. Eine sensationelle Neuigkeit auf dem Gebiet der Friseurkunst. Das Ei des Kolumbus. Ich brauche keine hier. Köstlich, köstlich. Nein, es handelt sich um eine bahnbrechende Erfindung. Ich brauche keine Bahnen. Bei mir wird eingeseift und rasiert. Und Haargeschnitten. Kann ich zahlen? Und jetzt mit dem elektrischen Oh, Haarschnittapparat. nein, Schaut, das ist jetzt vom neuesten Modell, was ich... Okay, nicht Meister, lasst mich doch reden. Warum lassen Sie mich nicht reden? Ja, weißt du, wenn ich singe, dann höre ich dich nicht. Aber Sie müssen doch einsehen, dass man muss mit der Zeit gehen. Aber die Zeit geht. Und darum müsst ihr mit ihr gehen. Also, adieu. Sie sind einfach ein Original, aber Sie nicht nur ich habe Zeit. Bleib bei mir und geh nicht fort. Was machst Ich? du? Ja, von Beruf meine ich. Ich wollte den Tellenbach-Karri sehen. Ich bin darum Coiffeur gewesen. Ja, dann mach sauber. Selber? Ja. Ja, in dem Fall kann ich jetzt einen gehen. Aber doch nicht jetzt. Es kommen doch Leute. Heute ist Merit. Bald ist der Laden voll. Ja, prima. Dann läuft da mal etwas.